Denkst du, dass Burgen warm waren? Geschützte Orte aus Stein, in denen Feuer ständig brannte und Menschen sicher schliefen? Würdest du eine einzige Nacht überstehen, wenn selbst im Sommer die Kälte aus den Wänden kroch und dein Atem sichtbar würde? Was würdest du tun, wenn der größte Feind nicht draußen vor den Mauern lauerte, sondern direkt unter deinen Füßen, im Stein selbst? Wenn wir heute mittelalterliche Burgen in Filmen sehen, wirken sie fast gemütlich. Gewaltige Kamine, flackernde Fackeln, schwere Teppiche und reiche Stoffe. Doch diese Bilder täuschen. Die Wirklichkeit mittelalterlicher Burgen war brutal. Sie waren keine warmen Zufluchtsorte, sondern steinerne Gefängnisse der Kälte, in denen Menschen selbst in den warmen Monaten froren. Die dicken Mauern speicherten keine Wärme, sie saugten sie auf und gaben sie gnadenlos an die Umgebung ab. Im Winter verwandelten sich diese Mauern in eisige Körper, die jede menschliche Wärme verschlangen. Diese Geschichte handelt nicht von Königen, Rittern oder großen Schlachten, sie handelt von einfachen Menschen, von Dienern, Handwerkern, Frauen und Kindern, die jeden Tag in diesen Burgen lebten und sich einer einzigen Frage stellen mussten: Wie überlebt man hier die Nacht? Die Zeit ist das Mittelalter, der Ort sind Burgen aus Stein, verstreut über Europa, von England bis Frankreich, von Deutschland bis in die Alpenregionen. Orte, an denen der Wind selbst durch geschlossene Türen drang und Feuchtigkeit sich in jede Ritze setzte. Der Alltag war ein ständiger Kampf gegen Kälte, Nässe und Erschöpfung. Arbeit, Schlaf und selbst Ruhe wurden zu Risiken, denn ein ausgekühlter Körper bedeutete Krankheit und oft den Tod. Um in diesen Bedingungen zu überleben, entwickelten die Menschen ausgeklügelte Strategien, die ohne Elektrizität, ohne Gas und ohne moderne Technik funktionierten. Eine der wichtigsten Methoden waren metallene Kohlebecken, sogenannte Brasieren. Diese tragbaren Feuerstellen bildeten das Rückgrat der mittelalterlichen Wärmeversorgung. Sie wurden mit glühenden Kohlen aus dem zentralen Herd der Küche oder der großen Halle gefüllt und dorthin getragen, wo Wärme gebraucht wurde. In Schlafkammern, an Arbeitstischen, neben Betten oder mitten in riesigen Steinsälen. Diese Becken waren einfach, aber äußerst effektiv. Sie ermöglichten es, Wärme flexibel zu verteilen, selbst in Räumen, die sonst völlig ausgekühlt wären. Im Mittelalter wurden Brasieren nicht nur als Werkzeuge betrachtet, sondern auch als Statussymbole. Reiche Familien ließen sie kunstvoll verzieren, Schmiede fertigten sie aus Eisen oder Bronze und schmückten sie mit filigranen Mustern, Tierfiguren, Pflanzenornamenten, geometrischen Formen oder Familienwappen. Doch all diese Verzierungen waren zweitrangig. Entscheidend waren Sicherheit, Effizienz und Haltbarkeit. Die Konstruktion war durchdacht bis ins kleinste Detail. Hohe Beine verhinderten, dass der Hohlboden Feuer fing. Gitterartige Wände sorgten dafür, dass die Hitze gleichmäßig abstrahlte. Ein Deckel schützte vor Funkenflug und erlaubte es, die Intensität des Feuers zu regulieren. Die Größe der Brasieren variierte stark. Kleine Modelle konnten direkt auf den Knien gehalten werden, um Hände oder Beine zu wärmen. Mittlere standen neben Betten oder Arbeitsplätzen. Große Brasieren, etwa so hoch wie ein moderner Nachttisch, waren in der Lage, einen ganzen Raum zu beheizen. Sie dienten sowohl als persönliche Wärmequelle als auch als vollwertiges Heizsystem für größere Bereiche. Entscheidend für ihre Wirkung war die Qualität der Holzkohle. Wurde sie aus Eiche oder Buche hergestellt und sorgfältig verkohlt, glühte sie stundenlang gleichmäßig, gab intensive Wärme ab und erzeugte kaum Rauch. Die Herstellung von Holzkohle war eine eigene Kunst. Holz wurde in speziellen Grüben oder Meilern ohne Sauerstoff verbrannt. Das Ergebnis war ein leichtes, extrem energiereiches Material, das fast rauchfrei brannte. Ohne diese Technik wäre das Heizen geschlossener Räume unmöglich gewesen, da Rauch und giftige Gase die Menschen erstickt hätten. Brasieren wurden so zu einem unverzichtbaren Bestandteil des mittelalterlichen Lebens. Ohne sie wären selbst die reichsten Burgen kalt, feucht und unbewohnbar geblieben. Denn Stein speichert keine Wärme. Doch nicht jeder hatte Zugang zu kunstvoll gefertigten Metallbecken.
Deshalb nutzten Menschen aller Schichten eine einfachere, aber ebenso geniale Methode: erhitzte Steine und Ziegel. Diese Technik erforderte keine teuren Materialien und war deshalb weit verbreitet. Moderne Untersuchungen zeigen, dass sie die Temperatur in einem Bett um bis zu 20 Grad erhöhen konnte. Steine wurden im Hauptkamin oder im Küchenherd mehrere Stunden lang erhitzt. Die Auswahl des richtigen Materials war lebenswichtig. Geeignet waren glatte Flusssteine ohne Risse. Steine mit verborgenen Sprüngen konnten beim Erhitzen platzen oder explodieren und schwere Verletzungen verursachen. Deshalb galt die Auswahl geeigneter Steine als eine Fähigkeit, die erfahrene Diener meisterten. Die erhitzten Steine wurden in dicke Stoffe, Wolle oder Schafsfelle gewickelt und als Wärmespender für Hände, Füße und den gesamten Körper genutzt. Das Gleichgewicht war entscheidend. Der Stoff musste dick genug sein, um Verbrennungen zu verhindern, gleichzeitig aber die Wärme gleichmäßig durchlassen. Manchmal wurden statt Stoffen alte Pelze oder speziell genähte Ledersäcke verwendet. Ein einzelner erhitzter Ziegel mit einem Gewicht von 2 bis 3 Kilogramm konnte 6 bis 8 Stunden lang Wärme speichern. Er wurde 1 Stunde vor dem Schlafengehen ins Bett gelegt, um die eiskalten Laken vorzuwärmen, oder während der Arbeit auf den Schoß gelegt. In vielen Burgen entwickelte sich daraus ein festes Ritual. Diener bereiteten die sogenannten Nachtsteine vor und legten sie in die Betten ihrer Herren. Das Zubettgehen wurde zu einem Akt der Vorbereitung auf das Überleben der Nacht. Archäologische Funde bestätigen diese Praxis. In Warwick Castle in England entdeckte man spezielle Vertiefungen in Kaminen, die eindeutig zum Erhitzen von Steinen dienten. Wenn in der Burg das Feuer im Herd erlosch und die Kohlen in den Brasieren langsam verglühten, blieb die verlässlichste Wärmequelle der menschliche Körper selbst. Gemeinsames Schlafen war im Mittelalter keine Frage von Tradition oder Nähe, sondern eine lebensnotwendige Strategie gegen den Tod durch Kälte. In der Nähe fanden sich Reste dicker Wollstoffe, mit denen die Steine umwickelt wurden. Besonders beliebt waren Fußwärmer. Die Steinböden der Burgen blieben selbst mit Schuhen eiskalt, und kalte Füße waren eine ständige Qual. Kleine flache Steine, erhitzt und in Stoff gewickelt, wurden unter die Füße gelegt, ins Bett geschoben oder sogar in Schuhe gesteckt. Für mehr Komfort entwickelten Menschen einfache Geräte. Holzkästen mit Öffnungen für heiße Steine, auf deren Oberseite Fußmulden eingelassen waren. Wer an einem Tisch arbeitete oder schrieb, konnte so stundenlang Wärme von unten erhalten. Dies war besonders wichtig für Schreiber, Mönche und Handwerker, die bewegungslos an ihren Arbeitsplätzen saßen. Um lange Winternächte zu überstehen, bereiteten Diener mehrere Steine in unterschiedlichen Größen vor. Während einer langsam abkühlte, wurde der nächste im Herd erhitzt, sodass die Wärme bis zum Morgen erhalten blieb. Mit der Zeit entwickelten wohlhabendere Familien komplexere Lösungen. Metallbehälter für glühende Kohlen, die als Vorläufer moderner Wärmflaschen gelten. Doch selbst einfache Steine erfüllten ihren Zweck perfekt und standen allen zur Verfügung, unabhängig vom Reichtum. Archäologen machten weitere interessante Entdeckungen in den Frauenquartieren von Burgen. Dort fand man kleine runde Steine mit gebohrten Löchern. Durch diese Löcher wurden Schnüre gezogen, sodass die Steine wie Schmuckstücke um den Hals oder in den Händen getragen werden konnten. Diese improvisierten Wärmeamulette halfen Frauen, lange Zeremonien in kalten Hallen zu überstehen und sich vor der Kälte zu schützen. So wurde der Einsatz erhitzter Steine und Ziegel zu einer der einfachsten und zugleich genialsten Methoden, eine mittelalterliche Burg bewohnbar zu machen. Sie verbanden Zugänglichkeit, Zuverlässigkeit und Vielseitigkeit und verwandelten kalte Steinmauern zumindest teilweise in einen lebensfähigen Raum. Wenn in der Burg das Feuer im Herd erlosch und die Kohlen in den Brazieren langsam verglühten, blieb die verlässlichste Wärmequelle der menschliche Körper selbst. Gemeinsames Schlafen war im Mittelalter keine Frage von Tradition oder Nähe, sondern eine lebensnotwendige Strategie gegen den Tod durch Kälte. In einem einzigen Bett konnten 6 bis 8 Menschen liegen: Eltern, Kinder, Diener und manchmal sogar Gäste.
Der menschliche Körper gibt im Ruhezustand etwa 100 Watt Wärme ab. 8 Menschen erzeugten damit fast 1 Kilowatt Energie, vergleichbar mit einem modernen elektrischen Heizgerät. In einer Zeit ohne Zentralheizung war diese Wärme unbezahlbar und rettete im Winter buchstäblich Leben. Das Konzept eines privaten Schlafzimmers, wie wir es heute kennen, existierte kaum. Selbst adlige Familien schliefen oft gemeinsam in großen Sälen, in denen mehrere Betten nebeneinander standen. Jeder lag dicht an dicht, Körper an Körper, um Wärme zu teilen. Persönlicher Raum spielte keine Rolle. Das einzige Ziel war, die Nacht zu überleben. Archäologische Funde bestätigen diese Praxis eindeutig. In der Burg von Conway in Wales wurden die Überreste eines Bettes gefunden, das etwa 4 Meter breit war und problemlos 10 bis 12 Menschen aufnehmen konnte. Inventarlisten von Burgen des 13. Jahrhunderts erwähnen große Familienbetten regelmäßig und zeigen, wie zentral kollektives Schlafen für das Überleben war. Die Größe mittelalterlicher Betten ist aus heutiger Sicht beeindruckend. Manche waren bis zu 3 Meter breit und 2,5 Meter lang. Solche Betten boten Platz für ganze Familien und zusätzliches Gesinde. Die Matratzen waren mit Federn, Schafwolle oder trockenem Stroh gefüllt. Diese Materialien speicherten Wärme und bildeten eine isolierende Schicht zwischen Körper und dem eiskalten Holz- oder Steinboden. Auch die Bettwäsche spielte eine entscheidende Rolle. Zuerst wurde aus hygienischen Gründen ein Leinentuch ausgelegt. Darüber folgten mehrere Lagen dicker Wolldecken. Ganz oben lagen schwere Felle aus Schaf, Wolf oder Bär. Zusammen verwandelte diese Schichtung das Bett in eine regelrechte Wärmekapsel, die die Körperwärme im Inneren hielt. Selbst die Anordnung der Schlafenden folgte festen Regeln. Kinder schliefen immer zwischen Erwachsenen, um von beiden Seiten Wärme zu erhalten. Das war nicht nur praktisch, sondern auch sicher, da sie so vor Zugluft geschützt waren. Alte oder kranke Menschen lagen meist in der Mitte des Bettes, wo die Temperatur am höchsten war, umgeben von gesunden Erwachsenen. Junge, kräftige Männer lagen an den Rändern und bildeten eine Art Schutzschild gegen kalte Luftströme. Mit der Zeit entwickelte sich daraus eine klare Schlafordnung. Jeder wusste, wo sein Platz war. Starke Männer außen, Frauen und Kinder innen. Diese Ordnung zu verletzen galt nicht als Unhöflichkeit, sondern als Gefahr für das gemeinsame Überleben. In besonders kalten Nächten konnten auch Diener oder zufällige Gäste ins Bett aufgenommen werden. In solchen Momenten verschwanden soziale Unterschiede vollständig. Ein Graf konnte Schulter an Schulter mit einem Stallknecht liegen, denn Wärme war wichtiger als Stand oder Titel. Zusätzlichen Schutz boten dicke Vorhänge aus Wolle oder schwerem Stoff, die das Bett vollständig umschlossen. Diese Vorhänge verwandelten das Bett in ein kleines Haus im Haus und schützten vor eisigen Luftzügen, die selbst durch massive Mauern zogen. Auch wenn der Raum selbst kalt blieb, herrschte innerhalb dieses Vorhangbettes ein deutlich wärmeres Mikroklima. Gemeinschaftliches Schlafen war daher kein Zeichen von Rückständigkeit oder fehlender Kultur, sondern ein erprobtes und rationales Überlebenssystem. Es erlaubte Menschen, in steinernen Festungen zu leben und gesund zu bleiben, selbst wenn keine künstliche Heizung ausreichend Wärme liefern konnte. In den zugigen Hallen der Burgen, in denen selbst dicke Mauern keinen Schutz vor Wind boten, wurde Kleidung zum wichtigsten Schild gegen die Kälte. Mittelalterliche Menschen verstanden, dass Wärme nicht nur durch Feuer entsteht, sondern auch durch richtig geschichtete Stoffe. Das Prinzip der Lagenkleidung war ihr größtes Geheimnis. Sie trugen 7 oder sogar 8 Schichten übereinander, wodurch zwischen den Stoffen Luftpolster entstanden, die Wärme speicherten. Dieses Prinzip wird bis heute in moderner Winter- und Bergkleidung genutzt. Die erste Schicht bestand fast immer aus Leinen. Leinen nahm Feuchtigkeit gut auf und trocknete schnell, wodurch Unterkühlung verhindert wurde. Archäologen finden Leinenstoffe selbst in Gräbern oft noch gut erhalten, was ihre Haltbarkeit belegt. Darüber trugen Menschen wollene Tuniken. Wolle galt als der beste natürliche Isolator. Ihre Fasern bildeten unzählige mikroskopische Luftkammern, die Wärme festhielten. Dicke Wolle schützte oft besser vor Kälte als Pelz,
da sie nicht nur wärmte, sondern auch die Haut atmen ließ. Als dritte Schicht dienten lange Umhänge oder Mäntel, meist aus schwerer Wolle oder Filz. Diese Stoffe wurden mit tierischen Fetten imprägniert, um sie wasserabweisend zu machen. Solche Mäntel hielten Regen und Schnee ab und waren das mittelalterliche Gegenstück zu modernen Funktionsjacken. Wohlhabende Menschen konnten sich Pelz leisten. Pelzmäntel und pelzgefütterte Umhänge aus Biber, Sobel oder Marder wurden mit der Fellseite nach innen getragen, um die Wärme am Körper zu halten. Besonders Biberpelz war begehrt, da er besser wärmte als Schafwolle und zugleich ein Statussymbol war. In Edinburgh Castle fanden Archäologen ein Frauenkleid aus dem 14. Jahrhundert, das aus 12 Stofflagen bestand: Leinenunterhemden, mehrere Wollschichten unterschiedlicher Dicke und ein mit Pelz gefütterter Überwurf. Dies zeigt, dass Mode und Funktion eng miteinander verbunden waren. Frauen kleideten sich elegant und waren gleichzeitig effektiv vor Kälte geschützt. Dem Kopf wurde besondere Aufmerksamkeit geschenkt. Man wusste, dass ein großer Teil der Körperwärme über den Kopf verloren geht. Deshalb trugen Menschen selbst in Innenräumen Hauben, Kapuzen, Mützen oder Pelzhüte. Reiche trugen teure Pelze, einfache Leute dicke Wollkapuzen, die oft direkt an den Mantel genäht waren. Auch Schuhe waren an die Kälte angepasst. Lederstiefel wurden mit Wolle oder Fell gefüttert und außen eingefettet, um sie vor Nässe zu schützen. Im Inneren trug man mehrere Paar Wollstrümpfe, die mit Bändern am Gürtel befestigt wurden, damit sie nicht rutschten. Die Hände schützte man mit doppelten Handschuhen. Zuerst weiche Lederhandschuhe mit Fellfutter, darüber wollene Fäustlinge. So konnten Menschen arbeiten, ohne ihre Finger zu verlieren. Interessanterweise besaß der Adel etwas, das moderner Thermounterwäsche ähnelte: eng anliegende Wollhemden und Hosen, die direkt auf der Haut getragen wurden und eine isolierende Basisschicht bildeten. Frauen hatten einen zusätzlichen Vorteil: ihre langen Kleider und Röcke bildeten eine Art Wärmezelt um die Beine. Unter einem Kleid konnten mehrere Wollröcke getragen werden, die eine mehrschichtige Isolation bildeten und es ermöglichten, selbst in eisigen Hallen warm zu bleiben. Kleidung war im Mittelalter daher nicht nur Ausdruck von Status oder Mode, sondern ein echtes Werkzeug zum Überleben. Jede Schicht hatte ihre Funktion, und gemeinsam schufen sie einen wirksamen Schutz, der es Menschen erlaubte, in Burgen zu leben, in denen die Temperatur selten über 10 Grad stieg. So wichtig Kleidung, gemeinsames Schlafen und Feuer auch waren, sie allein reichten nicht aus, um den mittelalterlichen Winter in einer Burg wirklich beherrschbar zu machen. Entscheidend war der bewusste Umgang mit dem gesamten Raum. Burgen wurden im Winter nicht vollständig genutzt. Ganze Flügel und obere Stockwerke ließ man bewusst leer stehen, um die bewohnten Bereiche zu konzentrieren und die vorhandene Wärme nicht zu verlieren. Menschen lebten dicht gedrängt in wenigen Räumen, meist in der Nähe der Küche oder des großen Saales, wo das Feuer am häufigsten brannte. Türen zu ungenutzten Räumen wurden mit Holzplanken verschlossen, Ritzen mit Stoff, Moos oder Stroh ausgestopft, um Zugluft zu stoppen. Fensteröffnungen waren klein und wurden im Winter zusätzlich mit Holzläden, geöltem Stoff oder Tierhäuten abgedeckt. Glas war selten und teuer, und selbst verglaste Fenster isolierten kaum gegen Kälte. Der Boden stellte ein weiteres großes Problem dar. Steinböden zogen die Wärme aus dem Körper und verstärkten das Kältegefühl erheblich. Deshalb wurden sie vollständig mit Schilf, Stroh oder dicken Teppichen bedeckt. Diese Schichten mussten regelmäßig erneuert werden, da sie Schmutz und Ungeziefer sammelten, doch sie bildeten eine wichtige Isolierung gegen die eisige Kälte des Steins. In wohlhabenden Burgen nutzte man schwere Wandteppiche nicht nur zur Dekoration, sondern als Wärmeschutz. Diese Tapisserien isolierten die Außenmauern und reduzierten die Kälteabstrahlung des Steins. Archäologische Befunde zeigen, dass in Wintermonaten zusätzliche Wandbehänge angebracht wurden, die im Sommer wieder verschwanden. Auch die Nutzung der Räume folgte festen Regeln. Tagsüber bewegte man sich so wenig wie möglich durch kalte Bereiche, um keine Wärme zu verlieren. Arbeiten wurden gebündelt und möglichst nahe am Feuer erledigt. Selbst soziale Rituale passten sich dem Winter an.
Mahlzeiten wurden früher eingenommen, um die Wärme des Feuers optimal zu nutzen. Und nach Einbruch der Dunkelheit zog man sich rasch in die Schlafbereiche zurück. Kerzen und Fackeln spendeten Licht, aber kaum Wärme, weshalb man sie sparsam einsetzte. Die Nacht blieb die größte Gefahr. Sinkende Temperaturen, feuchte Luft und Erschöpfung konnten selbst starke Menschen töten. Deshalb war Überleben im Winter weniger eine Frage von Komfort als eine von Disziplin. Jede Handlung, jede Entscheidung folgte dem Ziel, Wärme zu bewahren. Der mittelalterliche Mensch war kein Opfer der Umstände, sondern ein Meister der Anpassung. Mit einfachen Mitteln, Erfahrung und kollektivem Wissen gelang es ihm selbst in kalten, steinernen Burgen zu überleben. Was uns heute primitiv erscheint, war in Wahrheit ein hochentwickeltes System aus Raumplanung, Kleidung, Gemeinschaft und Kontrolle über das Feuer. Dieses Wissen entschied darüber, wer den Winter überlebte und wer nicht.